Hallo und herzlich willkommen zu unserer heutigen Lerneinheit. Schön, dass du wieder da bist. Hallo auch von mir. Ja, super, dass du heute wieder mit uns Deutsch lernst. Heute ist Tag 44. Wir lernen ja jeden Tag 15 neue Wörter. Das ist wirklich klasse. Absolut, das sind ja schon echt viele Wörter, wenn man das zusammenzählt. Stimmt. Und nur zur Info für dich, bis Tag 60 bleiben wir hier auf Niveau A2. Genau, und danach gehen wir dann gemeinsam auf das nächste Level B1. Das wird bestimmt spannend. Auf jeden Fall. Und noch ein kleiner Tipp. Du kannst ja auch die Shadowing-Technik benutzen. Ah ja, stimmt. Das heißt, du wiederholst die Sätze einfach laut nach uns. Wiederholung hilft wirklich sehr beim Lernen. Ja, besonders für die Aussprache. Probier das ruhig mal aus. So, und unser Thema für heute ist Grundwortschatz, Umwelt und Recycling. Genau, Wörter speziell für Deutschlernende auf Niveau A2. Wir helfen dir heute, 15 wichtige Wörter aus dem Bereich zu verstehen und ja, auch anzuwenden. Die braucht man immer wieder, wenn man über Natur spricht oder was wir halt für unseren Planeten tun können. Richtig. Und wie immer am Ende, da haben wir noch was Besonderes für dich. Ja, wenn wir alle 15 Wörter gut erklärt haben, erzählen wir euch am Ende noch eine kleine Alltagsgeschichte. Da siehst du dann, wie die Wörter so zusammen funktionieren. Also bleib unbedingt bis zum Ende dabei. Okay, ja, lasst uns anfangen. Bist du bereit? Das erste Wort ist sehr, sehr grundlegend. Es ist die Energie. Auf Englisch Energy. Energie. Ja, brauchen wir für so vieles im Alltag. Ein klares Beispiel wäre, die Sonne gibt uns viel Energie. Stimmt genau. Die Sonne ist eine riesige Energiequelle. Und da passt unser nächstes Wort ja perfekt. Die Sonne. Auf Englisch Sun. Ein einfacher Satz, den wir hoffentlich oft sagen können. Heute scheint die Sonne. Ja, hoffentlich. Und die Energie von der Sonne, die ist ja besonders gut. Denn sie ist erneuerbar. Ah, das ist unser nächstes Wort. Ein Adjektiv. Erneuerbar. Auf Englisch? Renewable. Genau. Erneuerbar heißt ja, die Energiequelle geht nicht einfach weg. Die füllt sich immer wieder auf. Richtig, wie du sagtest. Wind und Sonne sind erneuerbare Energien. Das ist gut für die Zukunft auf jeden Fall. Ganz genau. Und wenn wir solche erneuerbaren Energien nutzen, dann können wir an anderer Stelle Energie sparen. Ja, sparen. Das Verb. Auf Englisch? To save, also im Sinne von Ressourcen, Energie sparen. Und das Perfekt dazu ist? Hat gespart. Hat gespart. Ein wichtiger Satz für uns alle. Wir sparen Wasser und Strom zu Hause. Stimmt. Das ist gut für die Umwelt und oft ja auch für den Geldbeutel. Klar. Noch ein Beispiel im Perfekt vielleicht? Ja, ich habe gestern Energie gespart, weil ich früher das Licht ausgemacht habe. Super. Jeder kleine Beitrag zählt da, ne? Ähnlich wie sparen ist es auch gut, Dinge zu reduzieren. Ah, reduzieren. Unser nächstes Verb. Auf Englisch. To reduce. Und das Perfekt von reduzieren ist? Hat reduziert. Hat reduziert. Ein sehr aktueller Satz. Wir müssen unseren Müll reduzieren. Also weniger Abfall machen. Genau. Oder auch im Verkehr, da kann man reduzieren. Die Stadt hat den Verkehr reduziert, zum Beispiel durch mehr Fahrradwege. Ja, das ist eine gute Maßnahme. So, und das Gegenteil von sparen oder reduzieren ist dann oft verbrauchen. Stimmt. Verbrauchen. Das nächste Verb. Auf Englisch to consume oder to use up. Hier ist das perfekt. Hat verbraucht. Hat verbraucht. Leider ein häufiges Problem. Dieses Auto verbraucht viel Benzin. Ja, leider. Oder auch im Haushalt. Wir haben gestern beim Duschen zu viel Wasser verbraucht. Man muss da schon bewusst mit umgehen. Das stimmt. Viele Produkte, die Energie oder Ressourcen verbrauchen, die werden ja in einer Fabrik hergestellt. Richtig. Die Fabrik. Das ist unser nächstes Nomen. Auf Englisch. Factory. Fabriken sind wichtig für Arbeitsplätze, klar, aber sie können eben auch die Umwelt beeinflussen. Ja, ein einfacher Satz dazu. In dieser Fabrik arbeiten viele Menschen. Okay. Und genau diese Produktion in Fabriken, aber auch unser hoher Verbrauch, das hat ja Auswirkungen auf das Klima. Ah ja, das Klima. Wichtiges Wort. Auf Englisch Climate. Das Klima beschreibt ja das durchschnittliche Wetter über eine lange Zeit. Genau. Ein Satz, den man oft hört. Der Schutz von unserem Klima ist sehr wichtig. Ja, das betrifft uns wirklich alle. Und weil es uns alle betrifft, nicht nur in einem Land, sondern auf der ganzen Welt, ist das Problem global. Global. Unser nächstes Adjektiv.
Auf Englisch? Global. Global heißt weltumfassend. Der Klimawandel ist ein globales Problem. Ja, das bedeutet, alle Länder müssen da irgendwie zusammenarbeiten. So, das waren jetzt 9 Wörter schon. Puh, lass uns kurz durchatmen. Okay. Und an dieser Stelle, wenn dir dieser Podcast hier gefällt und du findest, dass wir das gut erklären, dann abonniere doch bitte unseren Kanal und gib uns einen Daumen nach oben. Ja, das hilft uns wirklich sehr, weiterzumachen. Vielen Dank dafür. Dankeschön. So, jetzt kommen die nächsten Wörter zum Thema Umwelt und wie wir sie schützen können. Okay. Neben der Sonne gibt es ja noch ein anderes Wetterphänomen, das wichtig ist für die Natur. Das ist der Regen. Ah ja, der Regen. Auf Englisch Rain. Regen brauchen die Pflanzen ja dringend zum Wachsen. Auch wenn wir uns nicht immer drüber freuen. Stimmt. Ein Satz dazu. Ich mag den Geruch nach dem Regen. Das riecht immer so sauber und frisch, finde ich. Oh ja, das kenne ich auch. Das ist schön und wenn wir die Natur schützen wollen, also die Natur, für die der Regen wichtig ist, sollten wir versuchen, umweltfreundlich zu handeln. Umweltfreundlich. Gutes Wort. Das nächste Adjektiv. Auf Englisch environmentally friendly. Umweltfreundlich bedeutet, etwas ist gut für die Umwelt, es schadet ihr nicht oder halt nur wenig. Ja, ein klares Beispiel. Fahrradfahren ist umweltfreundlich. Produziert keine Abgase. Stimmt, genau. Ein Wort, das sehr ähnlich ist und oft im gleichen Zusammenhang benutzt wird, ist ökologisch. Ökologisch, ja. Auf Englisch ecological or eco-friendly. Ökologisch bezieht sich oft auf Produkte oder vielleicht auch Anbaumethoden, oder? Genau, zum Beispiel. Ich kaufe gerne ökologische Produkte, also Lebensmittel aus Bioanbau. Das ist eine gute Wahl. Wenn man umweltfreundlich und ökologisch lebt, dann handelt man oft auch nachhaltig. Ja, nachhaltig. Unser nächstes wichtiges Adjektiv. Auf Englisch sustainable. Nachhaltig leben heißt ja, wir denken an die Zukunft. Wir nutzen die Ressourcen so, dass auch die Menschen nach uns noch gut leben können. Richtig. Der wichtige Gedanke dahinter. Nachhaltig leben schützt die Umwelt für die Zukunft. Genau, das ist ein sehr zentraler Begriff heute. Und ein Teil von diesem nachhaltigen Leben ist, Dinge nicht sofort wegzuwerfen, sondern sie vielleicht nochmal zu benutzen. Ah, du meinst wiederverwenden. Das Verb. Auf Englisch. To reuse. Ja, genau. Wiederverwenden. Das Perfekt ist, hat wiederverwendet. Hat wiederverwendet. Das können wir oft im Alltag machen. Alte Gläser kann man gut wiederverwenden. Stimmt, als Trinkglas oder für Marmelade oder so. Genau. Oder ich habe die Einkaufstasche vom letzten Mal wiederverwendet. Ja, ganz einfach. Das hilft, Müll zu vermeiden. Die Tasche wurde also wiederverwendet. Und wenn etwas wirklich Müll ist, also wir können es nicht mehr wiederverwenden. Ja, was dann? Dann müssen wir es richtig entsorgen. Entsorgen. Unser letztes Verb für heute. Auf Englisch. To dispose of. Und das Perfekt lautet? Hat entsorgt. Hat entsorgt. Korrekt entsorgen heißt ja... Mülltrennung. Genau. Bitte entsorgen Sie den Müll in den richtigen Mülleimer. Papier zu Papier, Glas zu Glas und so weiter. Richtig. Oder im Perfekt. Er hat die alten Batterien richtig entsorgt. Ja, das ist wichtig, denn Batterien gehören ja nicht in den normalen Hausmüll. Die müssen speziell entsorgt werden. Ganz genau. Super. Das waren sie. Unsere 15 Wörter für heute. Thema Umwelt und Recycling. Sollen wir sie kurz wiederholen? Ja, gute Idee. Also, Energie, Sonne, erneuerbar, sparen, reduzieren, verbrauchen, Fabrik, Klima, global. Regen, umweltfreundlich, ökologisch, nachhaltig, wiederverwenden und entsorgen. Puh, geschafft. Das sind wirklich nützliche Wörter. Finde ich auch. Und jetzt, wie versprochen, kommt unsere kleine Geschichte. Hör gut zu und achte mal darauf, ob du die neuen Wörter erkennst. Okay, ich bin gespannt. Leg los. Also, Unsere Welt braucht unsere Hilfe. Das globale Klima verändert sich leider sehr schnell. Wir verbrauchen oft zu viel Energie und diese Energie kommt häufig noch aus Quellen, die nicht erneuerbar sind. In großen Fabriken werden viele Produkte hergestellt, aber das ist nicht immer gut für die Umwelt. Wir müssen alle lernen, nachhaltig zu leben. Das bedeutet, wir müssen mehr an die Zukunft denken. Jeder kann etwas tun. Wir können zum Beispiel Energie sparen. Wenn die Sonne scheint, brauchen wir vielleicht drinnen kein Licht. Wir können versuchen, mehr ökologische und umweltfreundliche Produkte zu kaufen. Es ist auch wichtig, unseren Konsum zu reduzieren. Müssen wir wirklich alles kaufen? Alte Dinge können wir oft wiederverwenden, zum Beispiel Gläser oder Taschen. Das ist viel besser als wegwerfen. Und den Müll, den wir nicht vermeiden können, müssen wir korrekt entsorgen.
Übrigens, auch wenn es manchmal viel Regen gibt, ist Wasser eine kostbare Ressource, die wir sparen sollten. Jeder kleine Schritt hilft unserer Erde. Das war die Geschichte. Hast du die Wörter gehört? Energie, Sonne, erneuerbar? Ja, sparen, reduzieren, verbrauchen, Fabrik, Klima, global. Regen, umweltfreundlich, ökologisch, nachhaltig, wiederverwenden und entsorgen. Waren alle drin. Super. Wir hoffen, diese Wörter und auch die Geschichte helfen dir dabei, deinen Wortschatz zu erweitern. Und dass du dich sicherer fühlst, wenn du über Umweltthemen sprichst. Und jetzt bist du dran. Genau. Schreib doch bitte deine Sätze mit diesen Wörtern unten in die Kommentare. Wir sind echt gespannt auf deine Beispiele. Ja, Übung macht den Meister, wie man so schön sagt. Abonniert den Kanal und wenn euch diese Folge gefallen hat, lasst uns gerne einen Daumen nach oben da. Das motiviert uns sehr. Und vergesst nicht, das Thema von morgen ist auch sehr spannend. Sport. Oh ja, Sport. Da sprechen wir über wichtige Wörter für Training, Bewegung und Gesundheit. Also bleib unbedingt dabei. Wir freuen uns auf dich. Für heute sagen wir Tschüss. Und bis morgen. Mach's gut.